Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder eben der Chris. Hoffe, ihr habt einen schönen Freitag gehabt. Das Weekend ist vor der Tür in greifbarer Nähe und das freut mich total. Hey, endlich Weekend, scheiße, Mann. Und ja, ihr seht, ich habe hier noch ein bisschen Medaille geholt. Hat 76, das heisst, Kollateralschaden ist schon mal aktiv und wir könnten sogar die A-Lizenz gerade reinziehen. Aber ich würde sagen, schauen wir uns doch mal gerade die Kollateralschadenstrecken an. Und legen da mit der ersten Mal los. Ich habe noch ein bisschen den Töff aufgepimpt mit so ein paar schäbigen Totenköpfen versehen und so. Und ja, sonst kann man nicht wahnsinnig viel machen. Ich habe heute noch eine Runde Multiplayer mit dem Trappy gespielt. Dort kann man eben so nebeneinander fahren oder gleichzeitig und dann ist der Gegner als Geist sichtbar. Alright. Das ist eine abgefahrene Strecke. Schön, schön verschissen gerade schon am Anfang, ja. So, und eben ja, der Schwierigkeitsgrad, also ist zum Teil das schon nicht so hey, komm, da filmen wir nochmal an. Schwierigkeitsgrad ist zum Teil schon nicht zu unterschätzen. Es gibt dann auch noch so Kopf, Deckel nochmal. Also jetzt höre ich jetzt schnell auf Texten. Konzentriere mich da jetzt gerade ein bisschen mehr. So. Geht doch. Geht doch gut. Das geht. Uiuiui, der wird leid. Ja, scheiße, nicht gelangt. Da brauche ich mehr Speed. Ja, der war auch fies. Hey, nein, der ist auch fies. Ja, den ziehe ich nochmal. Einfach mit dem entsprechend ein bisschen mehr Anlauf. Genau, und dann geht es gut. Uiuiui. Oh, scheiße, scheiße, willst du mich verarschen? Die Killerhand. Die hat mich schön geschlitzt. Also, jetzt muss ich schnell sein, jetzt muss ich wirklich schnell sein. Und wegziehen, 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 wegziehen. Nein, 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 nein. Ah, ay caramba, ganz leid. Also, da rein. Hey, nein! Hey, nein! Die hat gedacht, das wird eine chillige Let's Play Live Commentary Runde und ich verschieße es hier am Laufmeter hin. Kann mir jetzt hier nicht ganz erklären, wie fest, dass ich. Hey, nein. Komm, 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 komm. Ja. Hey, nein, der hat gelangt. Das hat jetzt nicht geglaubt. Freudensalto herklatschen. Kommt weiterziehen. Oh, ah, Scheiße. Hat nicht gelangt. Das heisst, ich habe jetzt noch einmal von vorne angefangen, weil das sind leider, weiss Gott, zu viele Fehler gewesen. Ich probiere es jetzt ein bisschen besser zu machen, wobei es fängt schön gut an. Also jetzt hier genug Anlauf. He? Jeba, hier drüber ziehen, genau. Jetzt kommt die Scheisshang. Oh, der ist schon gerade verkackt. Also wie machen wir das am besten? Mit genug Anlauf. Schön runter. Nein, der war schon zu flach gewesen. Aber komm, komm, schon. Ja. Gezogen, ja. Obligatorische. Scheiße. Scheiße, hä? Das nennt man schlecht beschleunigt. So. Und das nennt man noch schlechter gelandet. So. Eieieiei. Also jetzt hier nicht zu weit jumpen, genau, dann geht das gut. Hier muss man wieder ein bisschen weiter und ins Wasser, ja. Unschön gewesen, unschöne Szene müssen wir mit anschauen. Bin noch nicht ganz so aufgewärmt. Mal die erste Entschuldigung. Nein, aber was ich vorher erzählen wollte, es gibt auch noch so andere Aufträge, wo man möglichst weit muss spicken oder ohne gegen Für und Hinter zu balancieren, muss möglichst weit kommen. Und die sind also äußerst unterhaltsam. Also ich muss wirklich sagen, für das ganze Paket, klar, es sind 1200 Microsoft Points, also keine Ahnung, irgendwie 24 Steine kann das sein, oder 20 Steine. Auf jeden Fall schon ein Batzen, aber also man bekommt wirklich einiges geboten. So, mal schnell schauen, wieder mal abgefahren durch streckentechnisch. Schwenken, ja. So, da ist auch gut gelaufen. Hat die schön gemacht hier mit diesen Hügeln und Zerstörten Objekt. Ja, da war scheiße gewesen. Da müssen wir eigentlich mit ein bisschen mehr Anlauf, würde ich sagen. Aber trotzdem nicht zu viel. So, jawohl. So ist es gegangen, mit ein bisschen Verzögerung, aber geklappt hat so oder so, das ist gut. Da war ein bisschen sehr mutig gewesen, aber das hat zum Glück auch alles zu meiner Zufriedenheit geklappt. Ja, nein, das ist ultra geil, wo man hier überall durchzieht. Ja, super. Klar, einisch habe ich ja müssen verschiessen. So, komm, komm zurück. Genug Anlauf. Yep. Da wird das Ziel sein. Jawohl. Also ja. Immerhin eine saubere. Ich bin auch ein bisschen vorsichtig gefahren. Was ist das jetzt? Hey, nein, jetzt werde ich da noch von einem U-Boot beschossen. Richtig abgefahren, wie sie Gas geben mit diesen Schlusssequenzen. Gut, geben wir Vollgas, weil wir haben noch ein paar Strecken von uns. Ich denke, so 20 Minuten ist etwas Limit, das ich mir gesetzt habe. Und das bringen wir sicher durch. Mal schauen, ob wir alle Strecken schaffen. Holy shit! Hey. Wie Inception. Für die, die das kennen. Hey, nein, da ist die Gravitation ganz abgefahren. Sehr geil gemacht, wirklich. Da wird man zum Teil ganz eigenartig gestoppt in der Luft. Oh, schwenken, ja. Oh. Nicht schwenken. Hey, nein, das ist ganz fies, wie es hier Gravitation ändert. Komm schon. Nicht verkacken, ja. Schön. So. Ein bisschen durchs Wasser durchziehen. Ganz, ganz abgefahrene Ideen haben sie hier implementiert. Scheiße. Ein bisschen zu weit geflogen. Oh, schön gemacht, schön gemacht. Nein, nein, das ist richtig abgefahren. Absolut zu empfehlen. Was, jetzt liegt der Typ da in diesem Zug drin, oder was? Und der zieht jetzt natürlich ins Nichts rein, hä? Einfach ohne Gleis. Nein, am willst du mich verarschen? Nein. Gut, ja, wenn wir hier mit der Silbermedaille weiterziehen, dann kommt das, glaube ich, schon gut. Und ich würde sagen, wir machen noch diese Strecke, dann schnell die A-Lizenz, es gibt dann einen neuen TÜV und dann mal schauen, für was das hier noch Zeit rum ist. So. Das ist eine steile Sache. Aber wenigstens ist Gravitation normal. Das war schlecht gewesen. Ja. Okay. Ah, Scheiße. Mal, der lag gleich hin, hey, abgefahren. Schöner Moment gewesen. Aber hat man einfach schon ein bisschen Glück und da muss ich sagen, das ist schon nett. Weil es ist schon sehr... Ja gut, jetzt habe ich kein Glück. Es ist schon sehr anspruchsvoll, jetzt schon eigentlich teilweise. Und es wird nur schwieriger. Aber eben, zum Teil ist die Physik einem schon noch freundlich gesinnt. Nein, abgefahren, ja. Auch eine coole Strecke gewesen. Und ja, wenn ich das mit der Silbermedaille kann aufrechterhalten kann, kommen wir da auch gescheit vorwärts. Aber wie gesagt, jetzt ziehen wir uns doch gerade mal... Ja, das wären noch ein paar. Ziehen wir uns doch gerade mal die A-Lizenz rein. Wo jetzt ist der Phoenix Evo, der ist neu. Den hier habe ich bekommen, weil ich im Trials HD so eine spezielle Herausforderung geschafft habe. Mal schauen, was wir hier Neues lernen. Okay. Ja, der ist eh huere easy da. Ja, genau. Das ist eben voll der Stunt-Death, wo man eine übelste Beschleunigung hat. Und das ist mir nicht immer so sympathisch. Ah, schau jetzt, neu gewesen, ja. So, der hat gelangt, ja. Also zuerst so ein bisschen hüpfen. Was? Das ist eigenartig. Mal schauen, ob ich das herbringe. Schade. Ja. Nein, da muss ich, glaube ich, schon mit ein bisschen mehr Anlauf kommen. Scheiße, das ist leid. Oh! Komm, gib mir das schon! Hey, nein, schade. Das wär's fast gewesen. Nein, das ist eine Härte mit diesem Ding. Dieser Drehung, die man hier machen muss. Ja, nein, das läuft ja die ganze Zeit jetzt nur noch gleich, hä? Ja, das ist ein Leiden. Ah, schade, schade. Das wäre er eben schon. Ja, hat's jetzt geklappt. Schnell das Rädchen vorne ein bisschen aufgezogen. Hey, nein, krass. Also. Scheiße mit dem Wheelie jetzt geheißen, hä? Komm schon. Nein, der geht nicht so. So, genau. Also schön gerade recht aufziehen und dann klappt das gut. Ja, das ist ja klar. Jetzt hier schön vorsichtig ein bisschen beschleunigen. So, genau. Ja, der geht schon. Also dort der eine mit dem rausstehenden Böckli, den finde ich schon, der ist ultra hart. Der ist schon im Trials HD ziemlich, ziemlich grob gewesen an gewissen Stellen. Aber ja, die Lizenz ist auch mal geschafft. Und jetzt machen wir uns doch gerade mal ein bisschen an die härteren Wettbewerbe, um euch hier einen Ausblick zu geben, was bei schwer genau abgeht. Ja, da habe ich aber wirklich nicht so gern. Und der Donkey, der hat halt fast keinen Pfupf. Ja, nehmen wir 54. Der ist halt schon nicht ganz so wendig wie der Phoenix, aber dafür der Phoenix, der macht eigentlich fast, wenn nur leicht Gas gibt, schon eine Weile und das ist leid. Schwenken, ja. Oh! Weniger schwenken. Ach du Scheiße, hey, ich sehe schon, wo das herführt. Du. Das führt genau daher, dass ich jetzt trotzdem den Phoenix nehme. Ja. Der scheint doch ein bisschen agiler zu sein. Ja, es wird langsam schon ein bisschen tricky und das führt eben auch dazu, dass die nächsten Videos werden auch ändern sein, wenn ich die Strecke schon einigermaßen gut kenne, weil ich will euch ja auch nicht mit Gameplay quälen, wo ihr irgendwie 1000 Versuche von mir müsst mit anschauen. Wobei jetzt mit dem Phoenix geht eigentlich noch gut hier. Ausschwenken. Was? Und was ist das da? Einfach eine straube Chance, hä? Nein, machst du jetzt Witze? Dort muss ich wirklich drüber hin. Shit, da muss ich ja voll Anlauf holen. Ja, zuerst mal sauber probieren zu landen, würde ich sagen. So. Nein, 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 nein. Hey, nein, weißt du, bei dem darfst du schon nicht groß bremsen, weil sonst nimmt sie gerade vorne raus. Also. Komm, mal ein bisschen rückwärts ziehen hier. High Speed, ja. Yeah. Und jetzt mit schön angebrachter Geschwindigkeit. Ja, komm schon, komm schon. Jeba. Ah, der geht eben schon so. Ja, schwenken. Schöner Moment noch durchs Feuer durch. Yep, ja, der ist gut gegangen. Wieder mal Silber reingezogen. Geile Strecke gewesen. Und von dem her noch nicht so schwer, es mir jetzt dünkt. Aber eben, es ist auch die erste von den schweren. Physikfabrik, das klingt schon mal nicht schlecht. Also es sieht ganz aus, dass auf den schweren Strecken absolut der Phoenix bevorzugt ist. Und dann behalten wir doch den jetzt auch gerade. Oh ja, okay. Ah, hier landen wir also, hä? Schnell schauen, dass wir hier Bisschen Anlauf wieder bekommen. Ah, das war schon fast zu viel gewesen, hä? Ja. Schleid. Nein, das Teil ist schon nicht so im Griff mit dem Anfahren. Ist auch ein Lift, hä? Ja. Okay. So. Ah, shit. Ah, da muss ich grad weiterziehen, oder was? Nein, der fährt, oder? Ja, nicht wirklich. Oder ich muss weiter führen. Ja. Schön in der Mitte eigentlich sein. Ja, voll, so gut. Ja, merci fürs Flippern. Nein, das ist eine abgefahrene Konstruktion hier. Wie sich das Zeug. Nein. Immer locker bleiben, ja. Wie sich das Zeug hier alles bewegt. Oh, nochmal ein Lift, ja. Ja, ich hätte es voraus können sehen. Das ist nur ein kurzer. Nein! So, tipptopp, ja. Gut, das hätten wir auch geschafft. Hey, nein, am meisten Mühe macht mir wirklich das Anfahren bei diesem Teil. Crushed. Crushed vom Sträubsten. Hey, nein, so wird das nicht. So wird das effektiv nicht. So, ja, schade. Ein bisschen abbremsen und dann kommt das gut. Jawohl. Ah! Ja, also der hat es schon auch ein bisschen in sich. Das war ein bisschen zu wenig gewesen. Schon 18 Wiederholungen. Ja, das zeigt aber schon, dass das Level nicht ganz so einfach ist. Kommst du jetzt einfach nicht noch verkacken, ja. Das hat ich geschafft, schön. Yes, Electroshocked. Ja, das ist verdient, also bei 18. Ja, nein, die machen mir jedes Mal wieder Freude, die Abschlusssequenzen. Mal schauen, was uns so der Bauernhof zu bieten hat. Ja, komm, spasseshalber nehmen wir doch jetzt mal noch den Micro-Donkey. Seine 60 Kubik, das ist ein besserer Roller, wenn überhaupt. Oh. Der hat also recht Anzug. Für so einen kleinen Schiss. Ah. So, jawohl. Ja, der geht aber nicht so schlecht. Ich bin gerade ein bisschen erstaunt. Hat mir es schlechter vorgestellt. Immerhin noch bis zum Checkpoint gelangt. Ui. So, jawohl. Scheiß Mini-Donkey. Nein, das war nichts. Ja. Ah, yes, immerhin zum Checkpoint. Da schnell ein bisschen zurück. Aber nicht zu fest Gas geben oder schön vorne liegen, ja. Und schönes Feuer, oder? Ja, Grillwürstli. Oh, das ist ein Härte, du. Hey, nein, der ist hart mit dem kleinen Cape. Komm, Vorwärtssalto drüber. Ja. Schwenker. Zum Glück hat er seinen Kopf nicht gerade eingesteckt hier. Ja, so wie du. So. Alright. Das ist eine Härte. Ja, das ist ganz eine Härte, du. Komm schon. Ja, der langt so nicht. Nein, shit. Ja, nein, da muss man schon schön mit dem richtigen Winkel drauf landen, ja. Komm ich da drauf? Nein. Hey, das Problem ist, wenn ich Gas gebe, dann stellt es nicht gerade auf. So wie jetzt gerade, ja. Das ist eine Knacknuss. Das ist definitiv eine Knacknuss. Vor allem, dass ich hier nachher vor immer schön mit der Gabel noch einstecke, hilft es aber schon recht. Hey, nein, vergiss den. Yes! Ich hätte es nicht gedacht. Ich hätte es nicht gedacht. Gut, dafür ist das jetzt gerade nichts gewesen. Nein, da muss man dezent Gas geben. Ja, so viel zum dezent Gas geben. Hey, nein, der nimmt es eh raus. Der nimmt es eh raus, das ist traurig. So geht's, ja. Nein, komm schon, komm schon, komm schon! Yes. Immerhin der Checkpoint. Da gehen wir geradeaus drüber. Das war unglücklich gewesen, hä? Also, Scheiße. Sollten wir auch hier schon ein bisschen landen? Oder wo? Das ist schnell jetzt nicht ganz, was hier von uns verlangt wird. Weißt du, wäre das Ziel, oder? Ja, komm. Da passiert nichts mehr, hä? Scheiße. Weißt du, was kann ich echt mit dem? Ah, mal, schau jetzt, schön, schön. Rückwärts, ein bisschen chillen, ja. Und jetzt können wir uns da schön reinziehen im Misthaufen, ja. Uiuiuiui, 3,5 Minuten. Ja, aber ja. Ich schreibe es jetzt mal um Schwierigkeitsgrad zu. Es sind schon ein bisschen meine Skills. Und ja, es wird auch schon noch so ein Video geben. Die schweren Strecken sind absolut machbar. Von dem her bis zum nächsten Mal. Schön zusammen.